ich gehe hier durch die natur und da steht doch sie mal sogar nur ich dachte ich sei der stülpner karl aber jetzt gibt es ein gedicht auf die uhren der oktober ist bald zu ende es kommt die monatswende die sonne scheint wie gut es doch die natur so mit uns meint allerdings liegen keine eicheln im dreck die sind dies ja weg aber holunder ist da holunder ist noch da wie wunderbar das war ein schnelldichter rind aus dem erzgebirge